Legende Jeden Abend wartet sie in grauer Einsamkeit und sehnt sich nach dem Glück. Ach, in ihren Augen nistet Trauer, denn er kam nicht mehr zurück. Eines Nachts hat wohl der dunkle Wind sie verzaubert zur Laterne. Die, die in ihrem Scheine glücklich sind, flüstern leis, ich hab dich gerne. Wolfgang Borchert